Tja, liebe Leutchen, so ist das nun mal. Wir sind aus der Wüste rausgekommen. Auf der 90 sind wir durch die Wüste gefahren. Strahlend blauer Himmel. Ist das nicht gelogen oder was? Aber normale Leute fahren ja bzw. gehen zum Baden, naja, nicht allzu weit von ihrem Häuschen entfernt. Ne? Das ist überall so. Wir machten das anders. Wir mussten 450 Kilometer fahren. Das haben wir gemacht. Quer durch Israel. Nee, längs durch Israel ist ja das. Das war eine ganz schöne Ecke. Und es ist hier recht zu sehen, dass da schon ein paar Bäumchen angepflanzt sind da. Naja, ein bisschen Grün kommt dann schon, obwohl man sagen kann, Elad war nicht gerade überhäuft von Grünem. Na? Also weiter auf der 90 in Richtung Baden im Roten Meer. Weshalb wir eigentlich hier gewartet haben, ist mir nicht so richtig im Begriff, aber es wird schon seinen Grund gegeben haben. Links stehen einen ganzen Haufen Autos und da wurde gesagt, die sind hier zwischengeparkt und werden dann irgendwie in die Emirate verkauft oder so, nach Dubai oder so. Naja, das ist eine Möglichkeit, ne? So, und nun sehen wir uns erstmal an, wie wir da überhaupt längs durch Israel gefahren sind. Also fast von der Nordgrenze, denn Akko oder Akkon oder Akre ist ja fast an der Nordgrenze von Israel. Am Toten Meer sind wir vorbeigefahren, durch die Wüste sind wir gefahren, das bringe ich mal noch extra, durch die Wüste. Das war nämlich gar nicht mal so einfach. Aber trotzdem, ich kann jetzt schon sagen, in der Wüste hat es Eis gegeben. Habt ihr sowas schon mal gehört? Nee, wa? Naja, bei mir gibt es ja immer was Besonderes oder was Einmaliges oder was ganz Besonderes. Oftmals ganz dicht an der jordanischen Grenze vorbei. Ja, im wahrsten Sinne des Wortes am Straßenrand war dann, das ist auch zu sehen, so ein Drahtzaun gewesen da. Halb vergammelt, aber das war die Grenzbefestigung dort. Unser zweiter Halt, hier musste eingekauft werden. Gibt es gar nichts. Und dann ging es weiter. Dann haben wir unsere Unterkunft gesucht. Und das werde ich aber in einem anderen Video mal vorstellen. Есть какие-то правила дорожного движения, которые можно... Все готово. Поехали. Через 400 метров круговое движение. Поверните налево. Арабов нет. Арабья, блин, смотри. Вот это чмо. Блять, поставь ее в длину, блин. Да.
Вот это Через 200 метров шакалье, блядь, круговое ненавижу, движение. блядь. Поверните налево. Оно пофигу, бля, оно встало, блядь, все надо делать. А так был бы на тракторе, как Арабов влупил очень надо. много на Ираке восьмой. Ja, Мы гуляли по Элату очень Чуть-чуть много. еще сюда. Круговое движение. Да, Поверните налево. Через 200 метров круговое движение. Продолжайте Naja, движение прямо. und dann nach etwas suchen, wo unsere Unterkunft ist. Also die haben wir nicht gleich auf Anhieb gefunden. Und dann anschließend einen Parkplatz zu finden, wo wir dann auch baden können. Круговое Das war da движение. in Elat gar nicht mal so einfach. Сделаем. Aber hier ist auch zu sehen, und das war an und für sich nicht das Begeisternde am Badestrand, der ist ziemlich steinig. Und baden konnte man nur in den abgegrenzten Bereichen. Rechts sind hier die gelben Ballons zu sehen mit einer Schnur, und in dem Bereich konnte man baden. Alles andere war, naja, entweder nicht empfehlenswert oder sollte naturgeschützt werden. Und dann ging es erstmal los. В мире Красное море. Hier ist mal die andere Seite zu sehen. Also da, wo wir hier sind, ist das Rote Meer. Die andere Seite, das Bergige oder Hügelige, ist bereits schon Jordanien. Also die Grenze geht mitten durch das Rote Meer. Ой, красота какая! Водичка! Обалденная! Der Wassili hatte sich eine Kamera gekauft, ein kleines bisschen größer als eine Streichholzschachtel, aber leistungsfähig, 4K gibt's gar nichts. Und die hat er nun hier ausprobiert. Und da hat er sich dazu gleich hier noch eine Brille gekauft, und dann ging es aber ran. Und nun ist zu sehen, was der Wassili uns hier zeigt, wie er gefilmt hat, unter Wasser natürlich mit der Kamera, im Roten Meer. Давай! Да! Уже горы не розовые, а уже какой-то такой цвет интересный. Сейчас.
Am nächsten Tag haben wir da ein bisschen besseren Parkplatz gefunden und auch ein bisschen besseren Strand. Er ist nicht ganz so steinig, aber man musste da über so einen Steg ins Wasser gehen und dann war da auch wieder die entsprechende Begrenzung, wo man baden durfte. Und das hat dann da Wassili da natürlich genutzt, um seine Unterwasseraufnahmen zu machen und seine Kamera kräftig zu testen. Im Dunst die Berge, die dort zu sehen sind, das ist wieder bereits Jordanien. Also der Ort Elat, der südlichste Ort von Israel, liegt richtig so zwischen zwei Ländern, zwischen Jordanien und Ägypten. Mir persönlich schien es aber, dass das Wasser im Roten Meer kälter ist als das Wasser im Mittelmeer. Aber sonst von der Qualität des Wassers ganz hervorragend. Правда, под низом там под водой очень красиво, это кораллы Красного моря. Там, где кораллы растут, там плавать нельзя, ну снимать можно.
Und nach diesem herrlichen Baden aufs Auto und rein in die Wüste in einem nächsten Video.